Krieg bleibt immer gleich. Na ja, das könnte man, aber das könnte man aber lassen für unseren Charakter. Geil. Wart emal. Sie ist bescheiden. Wart. Sehr geil. Sie ist bescheiden. Das mag ich. Bescheidenheit lob ich mir. Wart emal. Nö. Das ist geil. Ah. Schau. Silver Shroud haben wir schon hinter uns. Was haben wir denn da noch? Voll geil. Jetzt überleg ich nur grad, wo könnte man hier Ah, ich hab da eine Idee. Wart a bissel. Ich hoffe, das funktioniert, aber das ist dann für heut das Letzte, was wir machen. Scheiße, der ist zu groß. Warte mal. Na. Darf ich ehrlich sein? Wir quetschen den jetzt da einer. Voll, voll geil. Das taugt mir halt schon wieder. So. Is da irgendwas im Weg? Dann müssen wir da her probieren. So. Wir sind von da oben gekommen, genau. Warte mal. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Alter, das funktioniert sogar. Alter, ich find das grad voll, voll geil. Allerdings stell ich mir gerade die Frage, ob die Tür da nicht um e Ecken gscheiter wär. Dann fahren wir nämlich da mit dem Kabel da durch auf. Na komm. Kruzifix. Ja, dann müssen wir's da probieren. Wir kommen da grad auf grad um und vorbei. Und was ist, wenn ich da jetzt da weiterfahr? Nimmt er mir das überhaupt an? Das tät mich interessieren, aber das werden wir gleich sehen. Das werden wir gleich sehen. Mir ist eigentlich einmal wurscht, mich interessiert das. Warte mal. Ist das für das gedacht? Den ganzen Kack da mit diesem komischen Strom, das musst halt aa mal verstehn. Boah, voll geil. Also irgendwie feier ich das grad. Also die Drogen tun ma weg. Ja, das Licht is schon a bissl sehr hell. Das wird so richtig assi ausschauen, weißt? So. Okay, da fehlt uns jetzt der Strom. Okay, gut zu wissen. Wie funktioniert das da mit der Kabeldurchführung? Das is mir noch a bissl a gstaubtes Rätsel. I don't know. Ich kann mir da draus keinen Reim machen. Schwierig. Also irgendwie will mir das nicht in den Kopf. Ich tu mir das weg, is ja wurscht. Oder ich scheiß da jetzt net lang umetum. Werd das anders machen. Wart einmal. Werd das brauchen. Weil für das, was ich brauch, wird's wahrscheinlich eh reichen. Muss ich da um wieder? Das is eine Umetumklickerei, a madige. Na. Das geht so nicht. Da brauchen wir dich, genau. Das schaut sicher scheiße aus. Aber das is mir eigentlich egal, weil Genau. Die Grundidee war ja net schlecht, aber an der Umsetzung hapert's halt schon wieder einmal. Wart einmal. Da gibt's ja was anderes auch noch. So. Dann haben wir den kurzen Stück da außer. Dann klammern wir den Affen da wieder her. Ja, das ist mir jetzt einmal wurscht für den Anfang. Naja, wurscht. Das ist jetzt alles wirklich nur einmal ein Versuch. Ein Versuch, ob man da herinnen überhaupt sich was aufbauen kann, bzw. dass der Charakter was für sich selber hat. Was Kleines, Feines. Das funktioniert sogar. Boah, das ist voll geil. Haben wir eigentlich das Bett schon da hingestellt? Ja. Da könnte man jetzt ein kleines Nachtkastel herstellen. So. Machen wir da zweits her. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Nein, da müssen wir, wo war denn das drinnen? Unter Ressourcen und Sonstiges, genau. Nein. Radio Freedom, das ist so halbwegs. Das ist so halbwegs urheberrechtsfrei. Na. Ja, ich weiß, das ist das Originallicht, was da zuerst herin war, aber das soll mich jetzt nicht unbedingt stören. Ich sterb so Kerzenscheiße, es tut mir echt leid. Na, wenn wir das anders machen. Mei. Die Kaffeemaschine ist ein Hammer. Ach so, das ist die. Okay. Nein. Ich feier das grad voll. Da um und um basteln oder um und um werkeln. Aber ich hätte etwas anderes gesucht. Genau. Das bringt die Romantik. Voll geil. So. Ja, vielleicht kummt ja irgendwann amal der Dogmeat wieder mit. Das hat was. So. Hat was, hat was. Damit er sich aa net das Schnauzerl verbrennt, so her. So. Have you taken your medication today? Okay. Ja du, wenn ma schon in diesem amerikanischen Patriotismus drinnen san, dann müssen ma das aa beibehalten. Ha, ha, ha. Das gefällt mir. Ich find das grad richtig gemütlich. Vault-Tec-Schilder. Was steht denn da alles? Laboratory, Clinic, Cafeteria, Reactor, Classroom. Ha! Voll geil! So, haben wir irgendwo Wandschmuck. Bei Wandschmuck haben wir schon so viel jetzt momentan. Nö. Behälter. Vielleicht ist da so eine Vault-Truhe dabei. Ja! Ich find das grad so richtig angenehm. Ein Schreibtisch. Ja, hat was, hat was. Haben wir überhaupt so Zeitschriften irgendwo? Wisse die gar net.